Storytime, wenn ich mich in eine fremde Hochzeit hineingesneakt habe. Ups. Ich war damals so um die 80 gewesen und meine Mama hat so einen Stand gehabt an einem Markt und ich und meine Cousine sind halt so ein bisschen da gewesen. Und irgendwann ist es so ein bisschen langweilig geworden, also sind wir so ein bisschen rumgelaufen. Bei einer Kille hat es dort auf einmal so ein mega nices Buffet gehabt. Und ich meine wirklich, es hat auch noch andere Menschen dort gehabt und die haben halt so zugegriffen und gegessen und mir so gedacht, yo geil, free Essen, gönnen wir uns auch. Und auf einmal heisst es so, ey, jetzt gibt's noch ein Foto, alle zusammen. Mir so gedacht, yo, was geht jetzt ab? Wir natürlich gar nicht gecheckt, also sind wir einfach mal diesen Menschen hineingelaufen und sie haben dann ein Foto gemacht. Und dann erst haben wir gecheckt, dass wir an einer Hochzeit sind, weil es natürlich das Brautpaar so in der Mitte gestanden ist. Ja, wir sind dann natürlich gegangen, haben es einfach mega lustig gefunden. Und ich denke einfach jetzt noch dran, wenn das Brautpaar das Foto anschaut und sich so denkt, von wo kommen die zwei Kinder? Weil ich kann mir halt mega gut vorstellen, so vor Ort hat vielleicht die Braut gedacht, okay, das sind Kinder vom Bräutigam und umgekehrt. Darum, falls das betroffene Brautpaar gerade zuschaut, I'm sorry. Aber unser Essen war fucking geil gewesen.